Oh! Oh mein Gott! Fuck! Oh mein Gott! Yo, was können die Freunde? Es ist wieder soweit. Matchday. Heute sind wir mal wieder im Spadion. Und zwar diesmal nicht in Dortmund, sondern im Olympiastadion hier in Berlin. Und zwar Hertha WSC gegen Bayer Leverkusen. Erste Fußball-Bundesliga. Achso, und ja, ich hab tatsächlich leider kein Hertha-Trikot. Noch nicht. Ich werd mir von der Saison noch eins kaufen. Und ein Hertha-Schal auch. Aber trotzdem heute blau-weiß so ein bisschen wenigstens. Ja, Olympiastadion schon geil. Wir gehen jetzt auf den Fanshop. So, Schal ist aufgekauft. Ab ins Stadion. Boah, koste Brumme. Ist geil, ist geil. Ist geil. Boah, Digga. Erster Blick ins Stadion. Alter. Boah, was geschadet hat, ist... Alter, ist geil. Digga, der söhnt der Kameras gestört. Ja, Digga. Spiel wichtig für Hertha. Ah, 14. Leverkusen, 15. Sieg muss schon sein, Leute. Also, Musik muss schon sein, heute. Digga, auf der anderen Seite. Mannschaft von Haka! Digga, die alle hier in Schalungen halten. Gänsehaut, Digga. Mannschaft von Haka! Mannschaft von Haka! Mannschaft von Haka! Ich tippe 2-1, Henrik was tippst du? Hast du noch einen Tipp fürs Spiel? 3-2 Okay, sag 2-1, so viele Tore fallen dir nicht Anfisch Das sind direkt vor uns Alter, so nah dran eigentlich Der arme Euro, Henrik Oh nein Alter, starke Hals Oh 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 Jetzt noch mal rein damit Oh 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 Hey, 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 ja, ja, Freistoß. Komm, rein mit dem Ding. Ah, was hast du denn? Ach, scheiß drauf, wo ging der denn hin? Boah, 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 ja, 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 richtig und richtig. Ja. Oh, hey, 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 hey Digga, jetzt voll der Bodenlust, bitte nicht. Wir machen Tiki-Taka, Digga. Yes, das ist weg. Rein! Oh mein Gott, Digga, war das knapp. Komm, komm, komm! Los! Wow! Oh! Wow! Oh mein Gott! Was? Wow! Oh mein Gott! Warte, fuck, Alter! Oh, Alter! Fuck! Oh mein Gott! Alter, oi, oi, oi! Alter, was war das für eine Grenze? Digga, abschiedes Traumfrohr! Junge, guck dir doch mit dir an! Junge, Digga! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Hertha BSC! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Hertha BSC! 2-2, Digga. Bro, warum stehen hier auf, Digga, mitten drin? Die sind alle Leverkusen-Fans. Impostor, Digga. Schmutz, Digga. Gib ihm, gib ihm! Oh mein Gott, komm! Oh! Was? Was? Hand! Hand! Ey, überprüft! Überprüft, Digga! Gib, gib Elfer, Digga! Gib Elfer! Gib ihm, Digga! Bro, Digga, einfach Pfosten, Digga! Was ist das? Digga, gib Elfer, Alter! Bro, die warten echt lange. Schwierige Entschweidung. Ich hab's nicht gesehen. Ich hab keine Ahnung, was da passiert ist. Was macht der? Achso, Pfosten, Pfosten! Ey, bitte, Digga! Gönn! Ach Digga, scheiß doch! Gib kein Elfer, Digga! Komm! Komm! Let's go! Komm! Oder? Oh! Hey! Gib doch, Digga! Nein, nein! Noch 2 Elfer dann! 2 Elfer dann! Gib mal 2, Digga! Oh! Oh! Was ist das? Oh, nö, Digga! Was macht der da? Wohin denn? Ne, ne, ne! Weg damit! Oh, ich seh nichts! Ja! Jetzt! Oh, wir beliefen, Digga! Wir beliefen! Jetzt nochmal! Ich sag dir ehrlich, er will nochmal, oder? Ach Digga! Schade! Schade! Oh! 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 Ja, schade! War nix! Oh, aber jetzt nochmal! Jetzt nochmal! Richtig schön! Oh! Nein! Was ist das? Nein! Bitte nicht! Das gibt's jetzt nicht! Oh mein Gott! Ich hätte geheult, wenn der jetzt reingegangen wäre! Hey, GG ist GG, Digga! Unverdient, aber GG, Digga! Er hat das echt gut gespielt! 2-2, Digga! Ungünstige Tore! Nach Hause! Nach Hause! So, meine Freunde, das war's mit dem steilen Bock! Ich hoffe, euch hat's gefallen! Ha-ho-he! Unverdient! Aber gut, Fußball ist nicht immer gerecht! Lasst gerne einen Motorlektor! Würde mich freuen! Und jetzt, bis zum nächsten Mal! Weil du plays!